Martin ritt auf seinem Schimmel auf das Stadttor zu, als ihm ein Bettler entgegenkam. Der Bettler war fast unbekleidet und flehte die vorübereilenden Leute an, ihm dort zu helfen. Doch niemand half. Schön warm, ne? Alle schauten weg. Nur Martin empfand tiefes Mitgefühl und mit einem Mal spürte er, dass Gott seinen Weg zu diesen armen Menschen gelenkt haben musste, um Barmherzigkeit zu tun. Doch